Mein Reminder-Stichwort zu diesem Reel ist Lake Como Hochzeit. Also Comersee. Sorry, wenn ich es falsch sage. Und zwar geht es um die Thematik um hochpreisige Hochzeiten, nur hochpreisige Hochzeitskunden finden und so weiter. Ich habe in letzter Zeit wieder ein bisschen Werbung und Content bei mir selber auf Insta gehabt und da muss ich sagen, ich muss mal etwas zu diesem Thema sagen. Und zwar bin ich jetzt seit 10, 11, 12 Jahren Hochzeitsfotograf, professionell, mit zwischen 10 und 20 Hochzeiten pro Jahr. Bewusst, weil ich ja immer auch andere Sachen gemacht, KMU, Industrie, Private. Also ich habe gar nie wollen, 30, 35, 40 Hochzeiten machen. Ich kenne aber Leute, die das haben oder machen. Bin mir nicht ganz sicher, wie gesundheitlich das sinnvoll ist, vor allem, weil die meisten von diesen Leuten nebendran noch arbeiten. Ich auch. Ich habe ChatGPT gefragt, wie viel das ein typisches Schweizer Paar für eine Hochzeit ausgibt, und mir ist gesagt worden, üblicherweise irgendwo zwischen 25 und 50'000 Franken. Und ich habe dann meine Hochzeiten, die ich so gemacht habe, mal kurz überschlagen und da hat sicher das eine oder andere dabei gehabt, die sind eher zwischen 25 und 50'000 gewesen. Unsere eigene Hochzeit von mir und meiner Frau ist irgendwo um 30'000 gewesen, 30'000, 35'000 Franken. Und ganz viele Hochzeiten, die ich machen durfte, und übrigens auch Hochzeiten, die sehr, sehr, sehr unterhaltsam waren und super geile Fotos gegeben, sind ganz sicher unter 20'000 Franken gewesen. Natürlich nicht mit 120 Gästen, vielleicht mit 40, 50, 60 Gästen, aber unsere eigene Hochzeit hat auch, ich glaube, 72 Gäste gehabt. Also das ist sicher ein Thema, das sprengt ein bisschen den Rahmen von diesen 3 Minuten als Reel hier und vielleicht komme ich auch zu einem späteren Punkt nochmal darauf zurück, auf das Thema. Aber ich möchte gerne damit aufhören, dass alle immer das Gefühl haben, eine Hochzeit muss einfach 40, 50'000 Franken oder 80'000 Franken kosten, keine Ahnung, in Zürich oder wenn ihr, weiss auch nicht, mit der ganzen Gesellschaft im Dolder wollt übernachten. Das ist sicher auch geil und wenn du das jetzt hörst und jemand bist, der so etwas fotografiert, hey, hol mich mal an, wir können mal vielleicht etwas zusammen aufnehmen zu diesem Thema, dass man dort mal reinhören kann. Aber ganz viele Hochzeiten hier in der Region Bern auf dem Land sind irgendwo bei 10.000 und 20'000 Franken. Und das ist voll okay. Also lasst euch nicht zu fest blenden von diesen ganzen Styled-Hochzeiten, die jetzt wieder abgehen. Die, die das machen, die mich kennen, wissen, ich bin nicht hure Fan von dem. Weil es impliziert einfach etwas, was bei ganz vielen Hochzeiten nicht relevant ist. Und es gibt den Druck auf die Hochzeitspaar, auf die Brautpaar, der einfach nicht realistisch ist. Weil man kann festen, man kann es geil haben, man kann es gut haben, auch ohne, dass man einfach einen Kredit aufnimmt.